Jakob, er stirbt. Ich kümmere mich um ihn. Der Herr behütet dich. Er ist der Schatten über deiner rechten Hand. Dass dich tags die Sonne nicht steche, noch der Mond nachts. Der Herr behütet deine Seele vor allem übel. Der Herr behütet deinen Ausgang. Und Eingang von nun an bis in Ewigkeit. Drückt auf die Wunde. Macht ihn bereit. Jakob, sie sind angeschossen. Sie sind es. Nicht wahr? Der unsterbliche Prophet.